Egal ob für sich alleine oder wenn Gäste kommen, man überlegt sich etwas zu essen, wenn man Lust auf einen Wein hat, geht man in seinen Weinkeller, schaut die Regale an und denkt sich, was könnte es sein? An diese Frage kann man nun sehr unterschiedlich herangehen. Manche nehmen es sehr ernst, manche haben keine Ahnung und sagen, empfehlen Sie mir einfach etwas und möchten einfach nur wissen, welcher Wein zu welchem Essen. Man muss die Frage nicht so wissenschaftlich nehmen, aber die Beantwortung der Frage ist Teil der Wissenschaft. Und mit Wissenschaft sind ja durchaus verschiedene Disziplinen gemeint, denn der Geschmack ist ein relativ kompliziertes Gebilde, das im Gehirn entsteht. Das war der schwierige Teil. Der gute ist, die Wissenschaft sagt auch, man möge das alles nicht so ernst nehmen. Und der Grund hierfür wiederum liegt darin, dass der Geschmack eine sehr persönliche Geschichte ist und dass sich der Geschmack vor allen Dingen noch ändern kann. Der Geschmack ist persönlich, weil die Eindrücke der Sinne im Gehirn zu einem Geschmacksgesamtbild verarbeitet werden. Diese Arbeit des Gehirns ist geprägt von persönlichen Erinnerungen, aber auch von genetischen Veranlagungen, die einem einfach angeboren sind und aus viel früheren Zeiten stammen. Zwei Geschmacksrichtungen sind hingegen weltweit und auch regionsunabhängig und von persönlichen Prägungen als angenehm empfunden. Das sind die Geschmacksrichtungen Süß und Umami. Umami ist eine Glutaminsäure, die in verschiedenen Lebensmitteln enthalten ist und sie wird im Allgemeinen und grob gesprochen verstärkt, wenn etwas gekocht wird. Diese Verarbeitung durch das Gehirn bestimmt zwar, ob mir etwas schmeckt oder nicht. Die ersten Eindrücke, die mit dem Essen und dem Geschmack zu tun haben, kommen hingegen gar nicht von der Nase und dem Mund, sondern von den Augen und den Ohren. Ich habe hier 3 zufällig ausgewählte Produkte aus meinem Haushalt. Ein Allgäuer Hartkäse, 36 Monate gereift, ein Rotwein aus dem Bordelais, ein Haut-Médoc Château Ballac 2016 und einen Nebbiolo aus dem Piemont, bekanntlich aus Italien. Ohne dass eines von diesen Lebensmitteln geöffnet ist, wird die Präsentation eine Reaktion auslösen. Schon Änderungen in der Präsentationsform, genauso wenig kleine Dinge ändere, einen völlig anderen Eindruck bekommt und das Ganze sympathischer oder unsympathisch macht. Den Eindruck hervorrufen, ob ich etwas mag oder ob ich etwas nicht mag. Das hat überhaupt nichts mit dem Essen zu tun, weil man riecht und schmeckt ja nichts. Es ist einfach nur Ton und Bild. Das Gehirn in eine Stimmung versetzt, dass ich etwas als spontan angenehm empfinde oder nicht. Martin trinkt gerne Bordeaux-Weine und französische Weine. Der wird sagen, ein Médoc, prima, mach auf, möchte ich haben. Und Käse mag ich auch gerne. Die Jutta isst zwar Käse, aber die fährt immer nach Italien. Wie gesagt, französischer Wein ist mir zu sauer. Ich will den Piemonteser Wein, der italienische Wein. Der interessiert mich natürlich, das möchte ich gerne wissen. Und der Klaus ist Veganer, der sagt, den Käse kannst du behalten, die Weine, ich möchte beide gerne mal probieren. Völlig unvoreingenommen möchte er die Weine haben. Ohne dass irgendetwas hiervon auf ist, lösen alleine die Optik in dem Bild, in dem Film, in dem Video und der Ton dazu eine Reaktion im Kopf aus, die den Geschmack beeinflussen. Bei dem einen spricht man an, bei dem anderen spricht man nicht an. In diesem Video geht es darum, was beeinflusst eigentlich den Geschmack, wo spreche ich das Unterbewusstsein an, was ist der Geschmack, den ich auf der Zunge habe, was ist der Geschmack, den ich in der Nase habe, was sind die Unterschiede. Also das, was wirklich die Aromen des jeweiligen Essens ausmachen, unabhängig von den Streichen, die einem das Gehirn spielen kann, man doch sagen kann, dass es einfach Gründe gibt, warum manche Dinge besser zueinander passen als andere und wie man das besser einschätzen kann, dass man da ein Gespür dafür bekommt. Die Kombination vor allen Dingen schmeckt mir. Der Mensch stammt bekanntlich vom Affen ab. Die Evolution verläuft ausgesprochen langsam und im Grunde genommen sind wir noch Neandertaler. Das heißt, viele Geschmackseindrücke, die von den Sensoren, von der Zunge, von der Nase an das Gehirn gegeben werden, lösen Reaktionen aus, die heute eigentlich keinen Sinn mehr machen. Geprägt sind die aus dem Leben als Neandertaler. Unreife Früchte sind sauer, unreifes Gemüse ist bitter, beides ist unverträglich, man mag es nicht, man mag nichts Bitteres und insbesondere sauer und bitter ist eine Geschmackskomponente, die man völlig ablehnt, man mag es einfach nicht. Das wäre heute völlig egal, wenn das so schmeckt, das ist nicht mehr gefährlich, früher war es eben anders. Und der besondere Heißhunger auf Umami ist nun auf eine besondere Erfindung des Menschen zurückzuführen. Es war die Beherrschung des Feuers, das den Menschen die Möglichkeit gegeben hat, Lebensmittel zu kochen. Gemüse, Getreide, Hülsenfrüchte, Fleisch und Fisch, alles konnte gekocht werden und war dadurch wesentlich bekömmlicher als zuvor. Ein
Lebensmittel, die der Mensch in seiner Frühzeit gegessen hat, waren in der Rohform unverträglich. Es war sowohl vieles Gemüse unverträglich, Obst natürlich auch, wenn es noch nicht reif war. Und vor allen Dingen Fleisch und Fisch konnte einfach verdorben sein. Es konnte irgendetwas damit sein, dass dem Menschen nicht zuträglich war. Das Ganze änderte sich deutlich, wenn ich es gekocht habe. Also das unreife Gemüse wurde durch Kochen noch erträglicher, verträglicher. Fleisch war natürlich im gekochten Zustand wesentlich bekömmlicher als im rohen Zustand. Viele Lebensmittel enthalten Umami auch in ihrer rohen Form. Es ist allerdings gebunden, es ist nicht freigesetzt. Es wird durch Kochen freigesetzt. Ein typisches Beispiel ist ein Salat, den ich aus Tomaten mache. Schneiden noch ein paar Champignons rein und schneiden noch dünn eine Zwiebel rüber. Wird man wahrscheinlich im Sommer gerne essen, man wird es vielleicht auch als nett empfinden, aber es wird sich vermutlich in der Menschheitsgeschichte kaum jemand an so einem Salat überfressen haben. In diesen Stoffen sind zwar freie Umami-Geschmackskomponenten enthalten, also Tomate, Pilze und Zwiebeln, aber nicht besonders viel. Wenn ich diese Stoffe hingegen koche, wird das darin enthaltene gebundene Umami freigesetzt. Und es ist ein Grund, warum ein Chili ausgesprochen lecker ist. Die gekochten Pilze, Tomaten und Zwiebeln setzen sehr viel Umami frei. Und dieser Geschmack ist ein Heißhunger, der unabhängig von der Kultur, in der jemand groß geworden ist, von den meisten Menschen als ausgesprochen lecker empfunden wird. Es gibt wahrscheinlich sehr viele Menschen, die schon viel zu viel Chili sin Carne zu viel gegessen haben und natürlich auch Chili con Carne. Hier ist es so, dass das rohe Fleisch, das ich in ein Chili eingebe, durch das lange Kochen praktisch kein Fleisch mehr enthält, sondern nahezu komplett in Umami umgewandelt wurde. Es muss aber nicht Fleisch enthalten, um genau diese Geschmackskomponente zu haben, die das Ganze besonders lecker schmeckt. Insofern ist Chili mit und ohne Fleisch ein schönes Beispiel dafür, dass ich umami-haltige Speisen, sehr leckere, sehr lustvoll gegessene Speisen haben kann, ohne dass Fleisch darin enthalten ist.